अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज भी मैं सहाबा के कुछ वाक़यात पेश करूँगा। Heute werde ich wieder einige Ereignisse der Gefährten darlegen. Als erstes sind es zwei Ereignisse, von denen wir die Standhaftigkeit der Sahaba sehen können. Ein Gefährte des verheißenen Messias a.s., der zu seinen Lebzeiten das Bad gemacht hatte, aber ihn nicht sehen konnte, den verheißenen Messias a.s. Er schreibt, in dem Jahr, als in Tasir Zafarwal das Daun, also die Pest, um sich wütete, ging morgens, Chaudhry Muhammad Hussain Sahib kam zu mir und sagte, glaubst du, dass Jesus a.s. lebendig im Himmel sitzt? Ich sagte aufgrund meiner Vernunft, nein, ich denke nicht. Ich hatte keine Vorurteile. Und dieser Maulvi Hussain Sahib sagte zu mir, dass Mirza Ghulam Ahmad Sahib aus Qadian den Anspruch erhebt, dass er der verheißene Messias ist und Jesus von Nazareth gestorben sei. Und ich habe an den verheißenen Messias geglaubt und habe das Bad gemacht. Ich hatte zwar nicht das Problem, dass meine Eltern sich gegen mich aufstellten, doch die Menschen in meinem Dorf waren auf einmal allesamt gegen mich gerichtet und sagten zu meinem Vater, dass dein Sohn Mirzai geworden ist. Und er schreibt, ich war Stationsleiter am Bahnhof und mein Vater schrieb mir einen Brief und sagte, ich schließe dich von meiner Erbschaft aus. Ich zeigte diesen Brief meiner Frau, welche nicht gebildet war, aber trotzdem sagte, Gott ist mit uns und er beschützt uns, weil wir an den Messias der Zeit geglaubt haben. Schreiben Sie zurück, wir sind nicht bereit, uns von dem verheißenen Messias zu entfernen. Egal, ob Sie mir von meiner Erbschaft mich ausschließen. Mein Vater schrieb mir zurück, ich habe dir diesen Brief geschrieben, weil
die Menschen mich dazu gezwungen haben. Und er bat mich noch einmal, das zu überdenken, doch ich schrieb wieder zurück, dass ich dies nicht machen kann. Als ich ankam, sah ich, dass mein Vater in Gesprächen verwickelt war, und mein Vater erzählte seinen Freunden, ich kenne Mirza Sahib schon seit seiner Zeit in Sialkot, als er dort diente, und ich weiß, dass ein Mensch zu ihm in Sialkot kam und zum verheißenen Messias al-Islam sagte, Mirzaji, ich glaube, Sie sind jener Mahdi, der kommen wird. Damals war Mirza Sahib 22 Jahre alt und er schreibt, sein Vater sagt, ich war auch ungefähr so alt. Sein Sohn sagt, als ich meinen Vater dies sagen hörte, fragte ich ihn und sagte, Sie haben diese Worte über den verheißenen Messias gesagt und das ist ein Zeichen Gottes. Doch mein Vater sagte, auch wenn Mirza Sahib wahrhaftig ist, werde ich nicht an ihn glauben. Wir rezitierten das Astaghfar und gingen von dort weg. Sheikh Abdul Rashid Sahib berichtet, dass Maulvi Abdul Ali, der nach Batala kam, dieser Gefährte schreibt, ein Freund traf mich und sagte, gehen wir zu diesem Maulvi Muhammad Ali, damit wir sehen, woran du glaubst. Und damit man einen Wettbewerb macht und sieht, wer wahrhaftig ist. In diesen Tagen, schreibt er, hatte ich einen großen Eifer und ich ging sofort zu Maulvi Muhammad Ali. Und als ich zu ihm kam, sagte der Maulvi Sahib zu mir, warum hast du diesen Kafir vor meinen Augen geholt? Er sagte zu diesem Freund. Mein Freund, schreibt er, ihm gefiel dies nicht und ich wollte aber ihm die Wahrheit offenbaren und wollte zeigen, wer auf der wahren Seite ist. Der Maulvi rezitierte ein Hadith, Kaifa antum iza nazala Masih ibn Maryam, wie wird euer Zustand sein, wenn Jesus, Sohn der Maria, zu euch kommen wird? Und er interpretierte dieses Hadith gemäß seinem Wissen und ich antwortete ihm und sagte, was dieses Hadith bedeutete. Das Hadith, das in Bukhari und in Muslim und in Musnad Ahmad Erwähnung findet, das Hadith lautet folgendermaßen: Abu Huraira berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wie wird euer Zustand sein, wenn der Messias, Sohn der Maria, zu euch kommen wird? Er wird euer Imam sein und aus euch sein. Und in einer zweiten Überlieferung heißt er wird die Pflichten des Imams erfüllen. Dieses Hadith zitierte der Maulvi und ich sagte, dass du dieses Hadith falsch interpretierst. Ich rezitierte einen Vers aus dem Heiligen Koran, zwei Verse aus dem Heiligen Koran, Ma Muhammadun illa Rasul, qad khalat min qablihi Rusul, und dann rezitierte ich ein langes Hadith und erklärte ihm dieses, worauf er aufwühlte und sagte, habe ich dir nicht gesagt, dass dieser Mensch irregegangen ist? Diese Mirzais sind sehr respektlos und ich werde nicht mit ihm diskutieren. Sein Freund
der mit ihm gegangen war, schämte sich für diesen Maulvi, weil er nicht in der Lage war, mir zu antworten. Wir gingen dort weg und dieser Freund berichtete meinem Vater, dass der Maulvi dem Abdur Rashid, also dem Gefährten des verheißenen Messias, nicht erklären konnte. So sagt, es ist dieser Zustand der Maulvis hat sich heute nicht geändert. Sie können nicht einmal unseren Kindern antworten. Unsere Kinder wissen oft mehr darüber Bescheid als diese Maulvis. Aber wer blind ist, kann nicht sehen. Saqib Sirvi Sahib hat einmal geschrieben, dass Maulvi Ataullah Shah Bukhari, ein großer Gelehrter und Maulvi, vor einigen Jahrzehnten, dass er einmal eine Rede hielt und Saqib Sirvi Sahib befand sich dort in der Nähe. Maulvi Sahib sagte, galt als großer Gelehrter, Ataullah Shah Bukhari, wenn Allah zu mir kommen wird und mir sagen wird, dass Mirza Sahib wahrhaftig ist, auch dann werde ich nicht daran glauben. Das ist der Zustand der Maulvis. Ali Muhammad Sahib schreibt über Maulana Abul Hassan Sahib. Er war ein großer Gelehrter und hatte den Namen des verheißenen Messias Islam und seine Botschaft in der Ghazi Khan in der Stadt verbreitet und hat den Mut gehabt, dort Tabligh zu machen und hat sich niemals um Feindschaften gekümmert. Hafiz Ghulam Rasul Sahib aus Wazirabad schreibt, dass er einmal sehr unter großer Furcht nach Qadian kam und der verheißene Messias fragte, warum fürchten Sie sich? In der Stimme des verheißenen Messias Islam hörte ich, dass er mir helfen wollte und mir auch finanziell helfen wollte. Aber ich war nicht deswegen gekommen. Mein Ziel war, dass mein Herz Zufriedenheit finden würde und dass ich mich nicht um die Feindschaften sorgen müsste. Denn durch die Nähe des Propheten gibt Allah dem Menschen eine eigenartige Kraft. Ich war aus diesem Grund in der Nähe des verheißenen Messias Islams erschienen. Und er schreibt weiter, man sollte nicht zu Propheten gehen, um von ihnen finanzielle Hilfe zu verlangen, sondern im Gegenteil, man sollte für sie spenden. Ich hatte keine Minute Zweifel daran, dass der verheißene Messias Islam wahrhaftig war. Babu Abdurrahman Sahib schreibt, dass ich ein sehr einfacher Mensch war und meine Freunde und meine Nachbarn waren sehr zufrieden mit mir, aber als sie hörten, dass ich das Bad gemacht hatte, waren auf einmal alle fernen Verwandten, die nahen Verwandten waren mit mir, aber die fernen Verwandten und die ehemaligen Freunde und Nachbarn stellten sich gegen mich. Und das ist auch das, was mit den Gläubigen immer schon passiert ist, dass alle Menschen, die vorher Freunde waren und bezeugt hatten, dass dieser Mensch gut ist, dass sie auf einmal zu Feinden werden. Sie wissen, dass dieser Mensch fromm ist, dass er rechtschaffen ist, und ich habe auch oft vorher erwähnt, dass Sheikh Muhammad Ahmad Sahib Mazar in Faisalabad hat er gelebt und ein Ghair Ahmadi lobte ihn, dass dies ein sehr rechtschaffener und wahrhaftiger und guter Anwalt und Mensch ist, aber er hat nur einen Makel, nämlich dass er Qadiani ist. Das ist die Denkweise. Er schreibt weiter, dass diese Menschen meine Feinde wurden
jene Menschen, die mir vorher meine Rechtschaffenheit bezeugt hatten. Und sie boykottierten mich, sie versuchten mir das Leben in jeder Hinsicht schwer zu machen. Man verbat dem Milchmann, zu mir zu kommen, um mir die Milch zu geben. Man verbat anderen Menschen, mir Essen zu geben. Und man missionierte, dass ein Mensch, der sich in der Nähe des Hauses des Ahmadis befindet, dass er zum Kafir wird. Und genau jene Maulvis, die dies predigten, kamen zu mir und aßen bei mir. Als die Leute das sahen, schämten sie sich für diesen Maulvi. Wir hatten damit aufgehört, hinter den Maulvis zu beten und beteten untereinander. Die Nachbarn, ihnen missfiel dies und sie wandten dagegen ein. Wir beschlossen, dass wir zu Hause zusammen beten würden. Wir hatten eine Wohnung gemietet und der Vermieter verbat es uns, dass wir dort beteten. Dann beteten wir in einem anderen Haus und versuchten, eine Moschee zu bauen. Ein Mensch, der ein Ahmadi war. Wir kauften zusammen ein Haus und Dr. Bisharat Sahib war dort auch, ein Ahmadi, der dort kam. Und die Jamaat stärkte sich dadurch sehr durch die Anwesenheit von Dr. Sahib. Man verrichtete das Maghrib und Isha-Gebet im Geschäft, ohne sich zu fürchten. Er kam immer zum Geschäft und leitete das Gebet. Dr. Sahib machte Tabligh jederzeit. Und er sagte, ich habe den Wunsch, dass ich einen Banner aufsetze und groß da reinschreibe, dass Jesus a.s. gestorben ist. Sheikh Ataullah Sahib sagt, dass er die Genehmigung seines Bats aus Qadian erhielt und auch einige Zeitungen der Jamaat Al-Hakam. Und wir verbreiteten diese Zeitung. Die Menschen regten sich auf und Feindschaften errichteten sich gegen uns. Man veranstaltete große Versammlungen und wollte damit bezwecken, dass wir öffentlich bereuen würden und uns von der Ahmadiyyat entfernen würden. Es gab einige schwache Menschen, die erst das Bad gemacht hatten, die aber nicht standhaft waren. Hafiz Tasawwur Hussain Sahib und Sheikh Sadullah Sahib, die Anhänger von Sufi Sahib waren, und wir drei blieben übrig. Und alle anderen konnten dem Druck nicht standhalten und gingen weg. Nur 3 Ahmadis blieben übrig. Diese 3 Ahmadis zeigten Standhaftigkeit. Sufi Sahib war nach Qadian gekommen und hatte den Vers Messias schon gesehen gehabt. Ich hatte ihn nicht gesehen gehabt, aber Gott hatte mir eine eigenartige Kraft im Herzen geschenkt. Allah hatte mich gesegnet und mein Herz mit Stärke und Kraft geschenkt und sein Licht in meinem Herzen gelegt. Die Feindschaften machten mir nichts aus und ich ließ mich von dem Druck der Feinde nicht beeindrucken. Ganz im Gegenteil, mein Glaube stärkte sich immer mehr
und ihre Forderung zu bereuen, erwiderte ich damit, was soll ich bereuen? Dann schreibt mir Abdul Majid Khan Sahib, einmal gingen die Feinde in einer Versammlung auf uns los und wollten mich, also mir Abdul Majid Khan Sahib, in dieser Jalsa Salana öffentlich bloßstellen und gegen ihn Vorschläge einzubringen, ihn zu boykottieren. Man brachte die Polizei auf seine Seite, auf ihre Seite, und man drohte mir mit dem Tod. Er schreibt weiter, einmal ging ich in dieser Situation in den Wald und wandte mich in meinen Gedanken an den verheißenen Messias al-Islam und sagte, Huzur, bitte helfen Sie mir in dieser Situation. Ich betete mit Schmerz und mit Tränen und Allah hörte meine Gebete. Hier, sagt Huzur, möchte ich eine Sache erwähnen. Das ist nicht zu vergleichen mit der Beigesellung zu Gott. Er hat nämlich eine besondere Art gehabt. Er hat an den verheißenen Messias geglaubt. Er hat ihn in seinen Gedanken gehabt und deswegen, er hat nicht vom verheißenen Messias etwas gefordert, sondern er hat sich an Allah gewandt, aber hat nur den verheißenen Messias in seinem Sinn gehabt, damit er sich zu Allah wenden kann. Denn er schreibt, dass Allah seine Gebete erhörte. Es gibt Menschen, die zu Fakirs und zu Pirs gehen und sagen, dass jener Fakir meine Gebete erhört hat und mir das und das gegeben hat. Das ist falsch. Er schreibt, Allah hörte meine Gebete. Ich schlief in dieser Situation ein und sah im Traum, dass die Feinde mein Haus umzingelt hatten und mich anschrien und sagten, wir werden diesen Menschen töten. Zu dieser Situation kam der verheißene Messias zu mir und nahm meine Arme in seine Hände und zeigte zum Himmel und sagte, steig empor zum Himmel. Und ich bekam Flügel durch die Kraft des verheißenen Messias al-Islam und ging zum Himmel. Und die Feinde staunten darüber und sahen, wie dies geschah. Als ich aufwachte, lächelte ich und war glücklich und war davon überzeugt, dass der verheißene Messias al-Islam der wahrhafte Gesandte Allahs ist. Und meine Standfestigkeit steigerte sich. Als die Feinde am nächsten Tag nochmals gegen mich sich wandten, sagte ich ihnen, Gott hat mir jetzt eine Kraft gegeben, die so groß ist, dass ich niemals davon abwenden kann, auch wenn ihr mit Waffen und mit Segen meinen Körper zerkleinern würdet. Dann wandten sich die Leute mit der Regierung gegen mich und die Polizei. Ich sah in meinem Traum, dass die Polizei zu mir kam und sich gegen mich stellte. Und dann sah ich wieder den verheißenen Messias al-Islam und er nahm wieder meine Arme in seine Hände und wandte mein Gesicht zum Himmel und sagte wieder, steig empor zum Himmel. Und ich wurde auch von der Polizei so geschützt. Mein Glaube und meine Überzeugung waren felsenfest und in meinem Herzen war die Überzeugung über die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam so groß, dass keiner diese hätte schwächen können.
Er schreibt weiter, ich hatte den Eifer, dass ich den verheißenen Messias al-Islam treffen wollte, denn ich hatte ihn nie gesehen. Ich schrieb einen Brief an den verheißenen Messias al-Islam und er antwortete, Mir Abdul Majid, kommen Sie sofort nach Qadian. Schauen Sie, wie Allah den Glauben der Menschen stärkt. Auch heute sehen wir viele Situationen, die dieser Situation gleichen und viele Menschen schreiben, dass dies mit ihnen geschieht. Amir Khan Sahib schreibt, als ich nach dem Bad von Qadian zu mir zum Dorf ging, kam ein Mensch, der sehr stolz auf sich war, der zwar nicht sehr gebildet war, aber der groß sich aufführte. Der dachte, dass er ein großer Mensch sei. Er wandte sich gegen mich und stellte sich als Feind gegen mir, beleidigte mich, doch ich blieb geduldig, und in seiner Familie verbreitete sich die Pest. Seine Schwiegertochter, seine Schwägerin, sein Sohn, alle bekamen die Pest. Seine Tochter, die verheiratet war, er ging zu ihr und aß dort bei ihr. Und für ihn war dies eine große Schmach, dass er zu seiner Tochter gehen musste, um zu essen. Und nichts blieb übrig, was er noch hatte. Er hatte nur ein kleines Grundstück übrig. Einmal kam er zu mir in der Moschee, als ich den Heiligen Koran rezitierte, und sagte, schau, was mit mir passiert ist. Er zeigte zur Kaaba und sagte, ich habe keine Feindschaft gegen den verheißenen Messias al-Islam. Als dieser Zustand ihn erreichte, dachte er an den verheißenen Messias al-Islam. Das sind einige Ereignisse über die Standhaftigkeit der Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Allah hat dem verheißenen Messias al-Islam eine Jamaat gegeben, die sehr standhaft und standfest und auch heute sehr außergewöhnliche Ereignisse an den Tag legt. Und heute bekomme ich viele Briefe, viele Ereignisse von Männern und von Frauen, die messianische Kraft und heilige Kraft des verheißenen Messias al-Islam ist auch heute lebendig. Möge Allah die Ränge dieser Sahaba, dieser Gefährten des verheißenen Messias al-Islam erhöhen, die an den Messias glaubten, die standhaft waren, und möge er auch ihre Kinder und ihre Nachfahren Standfest und Standhaftigkeit geben, und möge er auch die Menschen, die heute an den verheißenen Messias glauben, die morgen an ihn glauben werden, Standhaftigkeit gewähren. Ich möchte einige weitere Ereignisse aufführen. In denen wir sehen, wie Allah auf eine wundervolle Art und Weise die Sahaba beschützte, und die Lektüre dieser Ereignisse führt dazu, dass unser eigener Glaube gestärkt wird. Ein Gefährte schreibt, dass er bei dem großen Erdbeben von Kangra 1905 unter einem Haus verschüttet wurde und da lebendig herauskam ein Augenzeuge, der dort tätig war, der dort ein Regierungsbeamter war, der heute in Sialkot lebt, schreibt dieser Herr, dieser Gefährte. Als der verheißene Messias dieses Erdbeben prophezeit hatte,
dass dieses Erdbeben kommen wird, vor einigen Monaten, schreibt der Gefährte, ich war in Qadian, ich befand mich in Qadian, als der Verheißene Messias dies prophezeite, und nahm diese Prophezeiungen mit in mein Dorf und verteilte diese. Da ich als Regierungsbeamter dort tätig war und auch Freizeit hatte, ging ich auch zu Rahim Beg Sahib. Rahim Beg Sahib war ein Mensch, der die Ahmadiyyat angenommen hatte, dessen Familie, dessen Bruder aber nicht die Ahmadiyyat angenommen hatte und deswegen große Feindschaften erdulden musste. Diese Ahmadis, all diese Ahmadis, die dort lebten, wurden auf wundersame Art und Weise beschützt. Alle Ahmadis, die dort lebten, überlebten. Und er schreibt, ich glaube, dass 90% der Menschen an diesem Ort gestorben sind durch das Erdbeben und dass die Ahmadis übrig geblieben sind, ist ein großes Zeichen, das Allah zeigte. Und wenn ich dies den Menschen offenbare, dann bin ich mir sicher, dass jeder, der ohne Vorurteil an die Wahrheit glaubt, dass er sicherlich wissen wird, dass Allah die Ahmadis gerettet hat. Denn meine Familie und die Familie von Ghulam Sahib und Mistri Allah Bakhsh Sahib Sialkoti und Ghulam Muhammad Mistri und alle anderen Ahmadis, alle blieben geschützt und überlebten. Wie auf wundersame Art und Weise, und man kann zu jeder Familie eigene Zeichen und eigene Wunder sehen. Einige Menschen, die zufällig an dem Tag ihr Haus verlassen hatten, andere, die auf wundersame Art und Weise sich nicht in Gebäuden befanden, dann andere Dinge, die geschahen mit den Ahmadis, sind ein großes Zeichen. Und er sagt, ich möchte darüber einen Artikel schreiben und diesen verbreiten. Dann hat er diese Zeichen hat er auch dem verheißten Messias al-Islam erzählt, als er nach Qadian ging, nach dem Erdbeben, saß der verheißene Messias al-Islam in einem Zelt in seinem Garten und der verheißene Messias fragte ihn, wie haben Sie überlebt? Ich sagte zum verheißenen Messias al-Islam, mich rettete das Bett von Mistri Allah Bakhsh Sahib, einem Ahmadi, denn dieses Bett schützte mich vor der Wand, die fiel, und ich blieb lebendig. Und ich erzählte dem verheißenen Messias al-Islam, wie wir gerettet wurden, denn der verheißene Messias hatte in seiner Prophezeiung bekannt gegeben, dass kein Ahmadi durch dieses Erdbeben zum Tode kommen wird. Ich berichtete dem verheißenen Messias al-Islam, wie dies geschah, aber diese Prophezeiung des verheißenen Messias, dass kein Ahmadi durch das Erdbeben den Tod finden würde oder zu Schaden kommen würde, diese Prophezeiung war ein großes Zeichen und der verheißene Messias al-Islam hat dies als Zeichen aufgeführt. Und auch mein Überleben ist ein Zeichen Allahs und ich habe dies schriftlich veröffentlicht. Gesegnet sei jener, der dieses Zeichen sieht und an den verheißenen Messias al-Islam glaubt.
Chaudhry Abdul Hakim Sahib berichtet, dass er Maulvi Badruddin Sahib traf, der ein Ahmadi war und der Rektor einer Schule war. Er gab mir die Zeitung Al-Hakam und ich sah dort die Offenbarung Allahs auf den verheißten Messias al-Islam. Dort hat in dieser Zeitung wurden auf der ersten Seite immer die aktuelle Offenbarung Allahs an den verheißten Messias al-Islam veröffentlicht und die Worte des verheißten Messias al-Islam erwähnt. Ich hatte den Wunsch, dass ich diesen Menschen, den verheißten Messias, sofort sehen wollte. Und durch die Gnade von Allah, obwohl die Ahli Hadith Maulvis mich dazu aufriefen, mich zu entfernen, nahm ich den verheißten Messias al-Islam an. Maulvi Badruddin Sahib riet mir, sofort nach Qadian zu gehen. Und auch ein Ahli Hadith Maulvi erklärte sich bereit, mich anzuschließen und nach Qadian zu gehen. Er schreibt, ich verdiente damals 15 Rupien und war ein sehr armer Mensch. Ich nahm einige Tage frei und nahm die Fahrkarte nach Amritsar, denn ich hatte kein Geld, um nach Qadian zu kommen. Meine Fahrkarte ging nur bis Amritsar. Dann nahmen wir eine Fahrkarte nach Virke und unsere Fahrkarte war ungültig nach dieser Reise. Dann kam der Schaffner und wollte unsere Fahrkarte sehen. Doch wir hatten keine Fahrkarte nach Qadian und wir hatten auch kein Geld, diese zu kaufen. Wir waren sehr ängstlich und fürchteten uns, was nun passieren würde. Wir wandten uns zu Allah und beteten: O Allah, wir wollen deinen wahrhaftigen Messias sehen und wir haben kein Geld, um zu ihm zu kommen. O Allah, schütze uns vor Scham und vor dieser Furcht. Als der Schaffner die Fahrkarte von uns sehen wollte, zeigten wir ihm die alte Karte, die ungültig geworden war. Und er schreibt, ich weiß genau, wie der Schaffner die Fahrkarte sich anschaute und diese uns zurückgab und nichts sagte. Dies war ein Zeichen für uns, dass Allah uns gerettet hatte wegen seines Messias, und unsere Glauben und unsere Überzeugungen stärkten sich und die Wahrhaftigkeit des verheißten Messias al-Islam war für uns so leuchtend wie die Sonne. Wir gingen nach Batala und dann nach Qadian und kamen zum Zuhr-Gebet dort an. Hazrat Alladitas Sahib, der auch ein Rektor war, schreibt, Allah hat mich durch wundersame Weise vom Tod bewahrt, weil ich an den verheißten Messias glaubte. Er hat mich vor Schlangen, vor anderen Dingen bewahrt, die mich hätten töten können. Er schreibt, dass ich einmal von der Schule nach Hause ging, als die Pest herrschte. Meine Frau stand an der Haustür. Ich fragte, was los sei. Die Frau sagte, in unserem Haus sind tote Mäuse, was ein Zeichen für die Pest war. Ich sagte, du sollst dich nicht fürchten, denn wir sind Ahmadis und Allah hat versprochen, dass wir davor bewahrt werden. Und ich räumte auf und am nächsten Tag geschah genau dies, dass tote Mäuse und Tiere der Pest in meinem Haus waren. Und nach einigen Tagen sagte meine Frau, ich habe an meinem Körper bereits Zeichen der Pest. Ich sagte, fürchte dich nicht. Ich schrieb an den verheißten Messias al-Islam und ich glaube, dass dieser Brief Qadian noch nicht erreicht hatte, als diese Wunde meiner Frau heilte und sie vollkommen gesund war. Und nach 2-3 Tagen geschah dies auch mit meinem Sohn, der vielleicht 1 oder 2 Jahre alt war. Und ich schrieb an den verheißten Messias al-Islam und er wurde
ebenfalls gesund. Das waren Tage, als jeden Tag in einem Dorf Hunderte von Menschen täglich starben. So sagt, als die Pest sich verbreitete, hatte der verheißene Messias al-Islam einige Anweisungen gegeben. Vielleicht hatten diese Menschen die Anweisungen nicht bekommen, denn die Gefährten versuchten sofort das zu machen, was der verheißene Messias al-Islam gesagt hatte. Vielleicht hatten sie diese Anweisung nicht bekommen oder vielleicht waren die Anweisungen später. Allah hat diese Menschen und seine Familie bewahrt. Aber der verheißene Messias al-Islam hatte angewiesen, als diese Pest sich verbreitete, er sagte, wir befehlen dass der Messias sagte, wir befehlen euch, dass ihr eure Häuser verlassen sollt, wenn tote Mäuse in euren Häusern sind. Und ihr sollt versuchen, euch davor zu bewahren. Ihr sollt eure Häuser verlassen und sollt in einem anderen Haus gehen. Das ist der Befehl Allahs. Ihr sollt nicht euch vor den Befehlen Allahs fernhalten, denn es ist nicht gestattet, in schmutzigen Häusern zu leben. Eure Kleider sollen sauber sein, eure Häuser sollen sauber sein und Dua und Astaghfar sollt ihr auch machen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, zur Zeit von Hazrat Umar kam auch die Pest. Und als Amirul Mu'minin in Medina dies hörte, befahl er, die Menschen, die Muslime, dort wegzugehen und zu einem Berg zu gehen. Und diese Armee, die unterwegs war, ging zum Berg. Dann sagte einer der Menschen zu Hazrat Umar, wollen Sie denn vor der Vorherbestimmung Allahs weglaufen? Hazrat Umar antwortete, nein, ich laufe von einer Vorherbestimmung weg zu einer anderen Vorherbestimmung Allahs, zu einer anderen Taqdir Allahs. Es ist also nicht gestattet, dort sitzen zu bleiben. Und der verheißene Messias al-Islam sagte, Allah hat mir versprochen, dass er die Menschen in meinem Hause erretten wird. Inni uhafizu kulla man fid dar. Und das zweite Versprechen bezüglich meiner Gemeinde lautet, jede Menschen, die glauben und die nicht irgendein Unrecht neben ihrem Glauben tun, diese Menschen werden in Frieden leben und sie werden die rechtschaffenen Menschen sein. Der Messias al-Islam sagt, jene Menschen der Jamaat werden also beschützt werden, die alle Anweisungen, die ich ihnen gebe, befolgen und die versuchen, ihren Schmutz zu beseitigen und nicht ihrem Ego zu verfallen. Viele Menschen machen das Bad, aber bessern nicht ihre Taten. Die Hand auf eine andere Hand zu legen, bringt nichts, denn Allah weiß, was in den Herzen der Menschen ist. Diese beiden Menschen, die der verheißene Messias al-Islam sagte, sollten wir immer vor Augen führen und unsere eigenen Glaubensstärke daran messen, ob wir denn versuchen, uns zu ändern, uns zu verbessern. Sufi Ata Muhammad Saib berichtet, dass er den verheißenen Messias al-Islam nicht treffen konnte damals, weil er nicht frei bekam von der Arbeit. Er hörte in einer Anzeige, dass der verheißene Messias al-Islam nach Jhelum kommen würde, was in seiner Nähe war, aber er hatte nicht einmal das Geld, dorthin zu gehen. Er ging 3 Meilen zu Fuß zur Bahnstation. Es war ein beschwerlicher Weg. Er sah auf diesem Hügel, dass
unten der Zug bereit stand. Er ging in den Zug und kaufte sich die Fahrkarte und ging zum Messias al-Islam. Maulana Ghulam Rasul Sahib Rajaki berichtet, dass er ein junger Mensch war und in Kapurthala träumte, dass ein Elefant auf ihn getrampelt ist. Und als er aufwachte, berichtete man ihn, wir wollen zum Fluss gehen, weil der Fluss stürmisch ist und wir wollen uns anschauen, was dort passiert. Ghulam Rasul Rajaki Sahib sagte, ich werde nicht mitgehen, weil ich geträumt habe, dass ein Elefant auf mich getrampelt sei. Doch er bestand darauf und ich wollte nicht mitfahren, weil ich wusste, dass dieser Traum nicht gut war. Als Khan Sahib zu mir sagte, wollen Sie denn auf Elefanten zum Fluss gehen? Aber ich sagte, nein, ich werde keineswegs mitfahren. Und auch andere Brüder, andere Freunde wollten, dass ich mitfahre. Als diese mich überreden und regelrecht zwangen mitzugehen, dachte ich, dass Allah seine Vorherbestimmung hat und dass er dies will, dass ich mitgehe. Ich ging mit und wir setzten uns auf die Elefanten. Als wir zum Fluss gingen, sahen wir, wie Allah diesen Traum erfüllte. Als wir von den Elefanten herabstiegen und zum Fluss gingen, sahen wir einen jungen Menschen, der auf einer Brücke war. Er sprang von der Brücke herab und kam wieder und sprang wieder herab und kam wieder. Ich sagte zu ihm, weil ich auch ein Schwimmer war, warum tust du das? Ich kann auch schwimmen. Wenn du wirklich schwimmen kannst, dann solltest du eine andere Tür benutzen. Wenn du schwimmen kannst, warum hast du Angst? Er sagte, können Sie schwimmen? Ich sagte, ja, ich kann schwimmen. Dann sagte, dann tun Sie dies doch. Ich sprang von der Brücke herab und beim zweiten Mal sprang ich noch einmal herab und wie durch einen Zufall stürzte ich auf einen Bereich mit großem Wirbel und ich versuchte dort hinauszukommen, aber schaffte dies nicht. Ich kämpfte gegen die Wellen und sah keinen Weg, da rauszukommen. Und ich dachte, dass ich nicht mehr herauskommen würde. Ich dachte, dass ich in 2-3 Minuten sterben werde. Die Menschen, die von der Brücke aus dies zusahen, schrien zu mir und sagten, Maulvi Sahib wird gleich sterben. Dann passierte etwas durch die Vorherbestimmung Allahs, dass die Menschen, die zwar schrien, aber sie dachten nicht daran, ihre Turbane auszuziehen und mir etwas zu geben, damit ich mich retten könnte. Niemand dachte daran. Ich befand mich in großer Furcht und dachte, dass ich nicht überleben werde. Und ich dachte, dass ich in wenigen Sekunden sterben werde und den letzten Atemzug tun würde. Dann änderte sich die Situation und Allah zeigte mir durch die Segen des verheißten Messias al-Islam,
und offenbarte mir, dass ich an jenem Ort, wo ich zu ertrinken drohte und keine Kraft hatte, dort herauszukommen, das Wasser hatte praktisch Überhand auf mich gewonnen, aber ich sah eine Hand, die mich von diesem Wirbel mit großer Kraft hinaus spülte, und ich konnte mich an einen Baum festklammern, wie durch ein Wunder, und kam heraus. Durch die Gnade von dem Gnadenreichen kam ich lebendig aus dem Wasser heraus und dachte an den Traum, den ich hatte, und wusste, dass der Elefant nicht nicht jene Elefanten waren, mit denen wir gereist waren, sondern dass damit etwas anderes gemeint war, und ich sah, dass ich beschützt wurde und dass dies durch die Segnungen des verheißenen Messias al-Islam geschehen war, denn ich hatte nur seinetwegen diese Reise nach Kapurthala gemacht und ich wurde deswegen von Allah beschützt, denn wenn man die umweltlichen Faktoren betrachtet, hätte ich sterben müssen. Das ist die Überzeugung und die Standhaftigkeit der Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Hazrat Maulvi Sahib, Maulvi Ghulam Rasul Rajiki Sahib hat dieses Ereignis mit der Segnung des verheißenen Messias al-Islam verbunden. Wenn ein weltlicher Mensch dies berichten würde, würde er sagen, dass er durch die äußeren Faktoren gerettet wurde. Aber dieser Mensch sagte, dass die Gebete des verheißenen Messias al-Islam dafür zuständig waren. Diesen Glauben müssen wir besitzen. Möge Allah Ta'ala uns dazu die Kraft geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.